Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video. Diesmal reparieren wir ein iDrive von BMW. Ja, hier oben fehlt schon die Blende, das macht aber nichts. Wo das Problem liegt, ist, ja, wenn man den Knopf nach unten drückt, ja, es gibt einfach keine Reaktion und das werden wir jetzt beheben. Wir nehmen jetzt einfach einen Torx-Schraubenzieher der Größe 10 und schrauben alle Schrauben raus. Wenn wir alle Schrauben draußen haben, dann entfernen wir das Motherboard. Ja, das Motherboard ist unten festgeschraubt mit dem unteren Teil, das heben wir einfach an und dann haben wir es auch schon in der Hand. Als nächstes, was wir auch auf das wir achten müssen, sind die ganzen Kleinteile, dass wir die nicht verlieren. Am besten einfach dort, wo sie hingehören, dazu tun. Ja, wo liegt das Problem? Es sind ganz einfach kalte Lötstellen. BMW will hier auch natürlich Geld machen und ja, wenn die Kunden öfter kommen, um Teile zu wechseln, ja, so macht man Profit. Ja, das, was wir jetzt machen müssen, sind die 4 Kontakte nachzulöten, und zwar die 4 um die Lichtschranke herum. Auf 2 ist genug Lötzinn drauf, damit wir, ja, somit müssen wir kein Lötzinn dazugeben, und auf den anderen beiden, ja, da müssen wir Lötzinn dazugeben. Ja, so funktioniert der Drucker. Ja, da ist eine Lichtschranke und sobald man drauf drückt, ja, unterbricht es das Licht. Ja, wir tun jetzt ein bisschen Flussmittel drauf. Ich benutze hier Löthonig. Das findet ihr in der Videobeschreibung. Ja, als nächstes ja, habe ich hier eine sehr dünne Lötspitze, die hat einen Durchmesser von 0,5 mm. Ja, sonst alles andere wäre einfach zu dick. Ihr findet alles in meiner Videobeschreibung und ja, schaut einfach rein. Alles, was ihr braucht, ist da unten. Ja, wenn wir die Seite fertig nachgelötet haben, dann wieder reinigen mit Isopropanol und ja, wirklich gut reinigen, weil ihr müsst auch schauen, ob diese Stelle nicht mit anderen, ja, Leitern oder sonst irgendwas verlötet ist. Ja, mit anderen Kontakten verlötet ist. Ja, als nächstes nehmen wir die andere Seite, tun auch ein bisschen Flussmittel drauf und hier nehmen wir auch Lötzinn, frisches Lötzinn, weil da ist eigentlich, ja, gar nichts drauf, und ja, tun ein bisschen Lötzinn drauf. Was wichtig ist bei diesen dünnen Lötspitzen, ihr müsst euer Lötgerät heiß einstellen. Ich habe hier 400 Grad, ja, sonst bleibt kein Lötzinn oben an der Spitze hängen. Weil umso dünner die Spitze ist, umso wärmer müsst ihr das einstellen. Ja, als nächstes werden wir auch diese Kontakte nachlöten, das sind insgesamt 8 Stück. Ja, und das ist viel einfacher als die anderen Kontakte davor. Hier können wir ja, diese Plastikstücke mit dem E drauf, die können wir entfernen. Die mit dem S drauf können wir leider nicht entfernen, aber da sind die Kontakte etwas länger, deswegen kommt man auch viel besser hin. So, als nächstes einfach nur das gleiche, wieder ja, Lötzinn drauf und beziehungsweise Flussmittel und dann Lötzinn drauf und dann reinigen, und dann hat man es ja auch wieder. Alle Kontakte einfach so nachbearbeiten, nenne ich es mal, und dann müsste wieder alles funktionieren, wie es funktionieren soll. Was wichtig ist, ist ein Lötkolben, der relativ, ja, beziehungsweise der dünn ist und bei dem ihr auch die Temperatur einstellen könnt. Ihr findet wirklich alles in meiner Videobeschreibung, da gibt es auch einen Lötkolben, der ja sehr günstig ist, glaube 13 Euro, mit, ja, mit Temperaturregler. Den könnt ihr nachspitzen, wenn ihr nur für diese Reparatur braucht, nachspitzen, und das ist kein Problem. Da seid ihr vielleicht 20 Euro los, und ja, dafür läuft euer iDrive, der bei BMW wahrscheinlich 200 Euro. Ja, ich glaube, der kostet um die 200 Euro rum.
Ja, jetzt einfach alles sauber machen. Ja, aber der Löthonig ist nicht leitend. Wenn etwas übrig bleibt, ist kein Problem. Danach einfach wieder diese Plastikteile wieder drauf mit beschriftet. Das nicht vergessen. Und dann checkt einfach alle Kontakte. Und wenn wirklich alles sauber ausschaut, dann könnt ihr das wieder auch zusammenbauen. Ja, zum Zusammenbau muss ich nicht viel sagen. Einfach wieder zusammenstecken, aufpassen, dass nicht diese Plastikteile mit beschriftet rausfallen. Und ja, die 4 Schrauben drauf, beziehungsweise auch reinschrauben. Und dann hat man es ja auch wieder. Schaut gerne in meine Videobeschreibung, möchte ich nochmal erwähnen. Da findet ihr wirklich das ganze Werkzeug und ja, die SMD Rework Station, den Lötkolben, den Löthonig und dann könnt ihr auch das wirklich reparieren. Ja, hier ist eine Aufnahme, die ist ein bisschen wackelig, aber ja, die soll euch einfach zeigen, dass das jetzt wirklich alles funktioniert. Ja, ich möchte mich hier auch langsam bedanken fürs Zuschauen. Würde mich wirklich freuen, wenn euch das Video gefallen hat, wenn ihr mir einen Daumen hoch gebt. Vielleicht denkt auch über ein Abo nach. Würde mich wirklich alles sehr freuen. Und ja, ich wünsche euch viel Erfolg und Servus!